Ja, mir spielen heit en Landwirtschaftssimulator. Es wird passieren. Es is koa 1. April oder irgendein Blödsinn oder sonst irgendwas. Rönn, rönn, Motherfucker! Das is die gradeste Linie ever, Alter. 12 seconds later. Alter, wo lenkt denn der hin? Alter! Ich fahr da im Kreis umeinander, das is mei Feld, da kann ich mich aufführen, wie ich möcht. Ich spritz hier das Glyphosat in der Weckschicht umeinander. Verdammt noch mal! Es schaut jetzt ein bissel so aus, als tät der Fendt allein Koks rotzen. Stay back, I got a chainsaw. Gerste, Weizen, Hafer, Baumwoll. Baumwoll. 20 schreiben mir jetzt. 20er, 20er, 20er. Ich nemm 21. Ich bin der Birger, ich hätt jetzt gern e Babykuh angeholt. Aber brauchen wir einen Namen für die Babykuh? Die Babykuh nehmen wir. Weiß ich nicht. Möchtest du dieses Gerät für 181.500 kaufen? Jawohl! Döp, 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 döp. Steig aus, ja, unten auch noch! Du Arschloch, du Saudumms! Doggo! Mister Doggo! Wir brauchen sofort einen Namen für die. Er heißt Doggo Kaust.